Auf Instagram zeigt Justin Bieber, wie er die Tage zwischen den Jahren verbringt, am Pool, mit seiner Frau und seinen Halbschwestern. Auch Justin Bieber, 27, genießt zwischen den Jahren Zeit mit der Familie. Auf Instagram hat er ein Foto gepostet, auf dem er mit seiner Frau Hailey, 25, und seinen zweihalbschwestern Ellie, 14, und Jasmine, 13, posiert. Allerdings nicht unter einem Weihnachtsbaum oder im Schnee, sondern in Badehose am Pool. Auf dem schwarz-weiß-Selfie sitzt der tätowierte Sänger mit nacktem Oberkörper vor der Kamera, hinter ihm schmiegt sich seine Frau an seine Schulter. Dahinter lächeln die Schwestern, ebenfalls in Badeklamotten, entspannt in die Linse. Dazu schreibt Bieber, meine liebsten Mädchen und garniert den Post mit Herzchen-Smileys. Justin Biebers Patchwork-Familie Justin Bieber ist in einer Patchwork-Familie groß geworden. Justin entstammt der Beziehung von Jeremy Bieber, 46, und der Autorin Patty Marlette, 46, bei der er auch aufgewachsen ist. Die Eltern trennten sich als Justin noch nicht ein Jahr alt war. Justines Halbgeschwister Jasmine und Jackson Bieber, 12, entstammen Jeremy's Beziehung mit Erin Wagner. Mit seiner aktuellen Frau Chelsea Bieber, 33, hat Jeremy zudem die Kinder Ellie und Bay, 3.